Halt. Tief tauchen meine Wurzeln in den schweren, feuchten Boden. Sie umgreifen einen Stein, treiben weiter hinein, bleiben haften, halten mich fest, ich halt mich fest, ich halt mich fest und spüre tief in mir, wie durch sie Energie in mich aufsteigt. In mir aufsteigt durch die feinen Fasern des Wurzelwerkes, das anschwillt, dicker wird und sich in großen Strängen findet und, wo Tageslicht die Dunkelheit der Tiefe bricht, in einen starken Baumstamm mündet. In mir aufsteigt, unter grotesk gebrochener Rinde in Jahresringen schwingend und über Ast und Zweig und Blätterwerke, die sich schattenspendend wölben, durchflutet mich ruhig warme Stärke. Diese Stärke bietet Schutz, schafft Luft zum Atmen, verteilt Blatt um Blatt um Blatt um Blatt auf dieser und den anderen Kronen, bis Früchte reifen, die, fallen sie auf fruchtbaren Boden, neue Saat auslegen für die nächsten Generationen. Denn jeder von uns sichert seinen Bestand durch das Werfen von Zapfen, Bucheckern, Eicheln, Propellern, Hülsen, Kapseln, Samen oder Steinen. Mit diesen das Wissen aus Jahrtausenden, tief in sich behausenden, faszinierenden Behältnissen pflanzen wir, was wir von der Welt wissen, in die Zukunft fort. In der Nussschale beschreiben und zeigen wir Bildung von Keimen und Wurzelgeflechten, von Zweigen, von Verästelungen, Tieren des Waldes, die Guten, die Schlechten und auch die Gefahr von Waldbränden und saurem Regen und Schädlingsbeständen beschweigen wir nicht. Ja, jeder Baum auf seine Weise ist eine Baumschule, trägt Lehrkraft in sich, ist Instruktor und Meisterin und als Coach und Dozentin, Trainer und Hilfestellungsleisterin und ist durch die tiefe Verwurzelung in Raum und Zeit selbst kundig, wissend, weise. Viele Kronen ragen in diesen Himmel, satte, grüne, starke, breite und stabile. Wir sind nicht allein, wir sind ein ganzer Wald und wir sind viele. Wir sind viele und wir sind ganz verschieden, jede und jeder völlig anders. Und das ist wunderbar, denn jeder und jeder hier kann was. Beredte Blaufichten erzählen Geschichten, Erlen und Eschen, ja das sind die Feschen, doch davon lassen sich Föhren noch lange nicht stören. Die Kiwi kann pelzig, die Stechpalme verhält sich mitunter nicht Sahne, anders als die Banane. Die nimmt Unruhe krumm und konfrontiert die Graupappel. Hey, sind Sie dumm? Nur hören Sie doch mal auf mit dem Gezappel. Wir sind viele. Wir sind Ahorn und Aspe, Bergahorn und Walnuss, Kastanie, Johannisbrotbaum, Eukalyptus, Cashew und Esche und Eiche und Feige, Granatapfel, Ginkgo, Magnolie und Eibe. Und bei schlechten Standorten, bei den richtig doofen, da sind wir bisweilen pragmatisch und bilden Mangroven. Und ich kann es spüren. Ja, wir sind viele, weil ich mich durchs gemeinsame Wurzelgeflecht mit euch direkt vernetzt verbunden fühle. Ein Wood Wide Web, so läuft unser Insta. Doch wenn die Verbindung abreißt, ja, dann wird es finster. Denn wir sind viele, aber stehen doch mit offenen Augen in der Welt und das Wood Wide Web flüstert. Hast du schon gehört? Am anderen Ende vom Wald, da hat der Sturm gestern die erste Kastanie gefällt. So raunt das Wood Wide Web und es schreit der Eichel her. Ein Sturm zieht auf und er kommt immer näher. Ja, wir waren mal richtig viel. Und vielleicht auch deshalb sagten sie, hier passt niemand mehr rein, voll ist der Wald. Und weil alles ja gut war und niemand Lust hatte auf Stressen, da hat man das Aufforsten einfach vergessen. Ja, wir waren viele, doch dann fuhr durch die Kronen Corona und fällte manch holzigen Waldmitbewohner. Ja, wir waren viele, doch dann kam der Borkenkäfer, kroch uns leise zwischen Baum und Borke und weckte so keinen träumenden Schläfer. Und immer häufiger blieb der Wood Wide Web Funkspruch ganz ohne Antwort. Stille und wieder eine Eiche weniger an ihrem Standort. Ja, wir waren viele. Wir konnten alles wuppen, doch immer öfter peitscht der Wind heulend wie im Harz über kahle Bergkuppen.
Und immer öfter fühle ich mich nun ein bisschen allein. Oft fehlen die anderen, um sich gegenseitig zu stützen, um sich zusammen gegen den Sturm zu schützen. Doch noch halt ich die Position, ich tu, was ich kann, ich bin noch stark, aber allein, und so krall ich mich noch fester in den kargen Stein. Was mich jetzt noch halten kann, sind meine Wurzeln allein. Und jedes Mal, wenn mich die Zeiten wieder an meine Grenzen führen, dann kann ich meine Wurzeln, es sind genau 6, besonders gut spüren. Die erste, Versorgung, ist die Grundlage. Habe ich das, was ich brauche, um gut durch meine Tage zu kommen? Gibt es Essen und Trinken? Reicht's für ein gutes Bett? Wärme im Ofen? Deckt es den Bedarf oder raubt mir das Warten auf Anschlussverträge in den Nächten den Schlaf? Die zweite, Raum, sorgt für gute Umgebung. Es braucht Licht, es braucht Platz für Ruhe und auch Bewegung. Und während in Schimmel und Enge die Seele zerbricht, ist ein guter Raum mir eine Heimat und trägt mich zum Licht. Die nächste Wurzel, sich kundig machen, sich ausbilden, fortbilden, das ist die dritte. Sie führt mich vom Rand und ganz unten, direkt in die Mitte. Da war ein geschützter Raum, in dem ich mich ausprobieren durfte. Und obwohl ich am Ende des Tages auf allen Vieren heimwärts kroch und diese Phase so oft verflucht habe, sehe ich heute, ich brauchte sie doch, um die Blätter zu schärfen, um die Statik zu stärken, um Balance zu finden zwischen allen Gewerken. Weil die Zeiten sich ändern, Boden und Wälder zu Veränderung treiben, ist es lebensnotwendig, sich für den festen Stand immer wieder neu auf neuen Stand zu bringen und auf neuem Stand zu bleiben. Wurzel 4. Das Vertrauen ist zwischen Eiche und Linden im täglichen Urwald vielleicht am schwersten zu finden. Denn hatten die anderen längst schon Vertrauen in mich, war, wer am hartnäckigsten Zweifel an mir hegte, am Ende wohl doch ich. Dass es mir schließlich gelingen konnte, die Zweifel einzuhegen, hat durchaus nicht zuletzt an Wurzel 5, dem Austausch, gelegen. Denn wann immer ich sprach mit Baumkolleginnen und Kollegen, spürte ich gerade die Besten zweifeln am stärksten an ihren Wegen, an der eigenen Richtung, an den gewählten Methoden. Doch wann immer mich der Zweifel packt, komme ich durch Austausch direkt oder im Wood Wide Web immer wieder zurück auf den sicheren Boden. Versorgung, Raum, Ausbildung, Vertrauen, Austausch. Damit jede dieser Wurzeln wachsen kann und gedeiht, braucht es die Wurzel von allem. Dafür braucht es Zeit. Denn wo bleibt der Austausch von Blicken und Sätzen, wenn wir wie ein rollender Wüstenbusch durch die Schonungen hetzen? Wenn Ausbildung in Ruhe nicht mehr funktioniert, weil es immer und jeden Tag ständig pressiert? Wenn kein Vertrauen wachsen kann, weil der andere, bevor man noch eine gemeinsame Basis findet, schon wieder eilig im Dickicht verschwindet. Was hilft die Versorgung, wenn man Run, Forest, Run auf dem Sprung nicht mehr gut für sich sorgen kann? Und ein Raum kann nur leben, wenn man innehält und sich von Wurzelspitzenzipfel bis zum weit ausladendsten Kronenwipfel ganz vorne in die Mitte stellt und Blätter verteilt, den Raum gut belüftet und CO2 vertreibt, das den Raum sonst vergiftet. Drum achte deine Wurzeln, halte sie vital oder lasse sie gesunden, hast du erstmal deinen Platz im Wald gefunden. Nur mit starken Wurzeln bin ich wacher, bereiter, geb mein Wissen besser an die Nächsten weiter. Doch mit jeder Wurzel, die man mir kappt, verliere ich mehr Halt, stemm mich schwank und schwanker gegen den Sturm ohne Halt. Noch tauchen meine Wurzeln tief in den schweren, feuchten Boden. Sie umgreifen einen Stein, treiben weiter hinein, bleiben haften, halten mich fest. Und ich halt mich fest. Ich halt mich fest. Ich halt mich fest. Halt mich fest. Halt mich fest.